Der hat den Wurm, aber komisch. Halt, dieser Baum. Sichtkontakt! Geht's da unten weiter? Wo geht's denn da hin? Gradaus. Ach, im Gebüsch waren se alle. Waren das alle? Nicht vollständig. Da is noch einer. Der misst irgendwo. Ich sehe sie. Feind in Sicht! Immer nur mal Granaten. Verbündeter in der Schusslinie! Ich habe ihn getroffen. In meiner Schusslinie! Verbündeter in der Schusslinie. Er ist tot. Wow, knallt hat's. Aufgabe erfüllt. Freiberg und den Rest des Teams zur Villa bringen. Freiberg? Wo haben wir denn den Freiberg? Den haben wir aber nicht dabei, oder? Kemmer sin wir von da hinten. Folgt mir! Verlass dich auf mich! Verlass dich auf mich! Oder ist der noch in dem Tunnel drin? Jetzt können wir wieder den ganzen Weg zurücklaufen. Weil wir den Herrn Freiberg holen müssen. Wo ist denn der Freiberg? Da drin, da. Im Gebüsch ist er da auch nicht, oder? Können wir da rein? Halt. Entschuldigung. Das kapier ich jetzt nicht. Wo ist denn der Freiberg? Weil dabei haben wir ihn nicht. Oder ist der da hinten? Bitte töten Sie mich nicht. Ja, das war er nicht. Na ja, dann flitzen wir wieder da hinten. Vielleicht ist er in dem Tunnel drin. Vielleicht haben sie sich grad irgendwie rundum geschlichen. Weil da ist auch ein Tunnel. Na, das kann doch nicht sein, oder? Das ist aber nicht der Freiberg, oder? Na, der war doch nicht da drin. Also jetzt kapier ich grad gar nix. Freiberg müssen mer zur Villa bringen. Aber wo is Freiberg? Wo sind die annern? Einer? Wo sind die annern zwo? Ach, da is er. Hier bleiben! Gut, jetzt lossen mer die mal da. Und wir schauen alloa da hinten. Oder is der bei dem Kreuz? Aber da haben mer doch angefangen. Oder wo haben denn wir angefangen? Da waren wir. Ach, da is er. Folgt mir! Wo rennt er denn hin? Da mit. Da müssen mer hin. Jetzt. Dann dürft es Folgt mir! Okay. Klar doch. mit der Mission gewesen sein. Normal. Oh, die stellen sie wieder an. Jetzt. So, das Team haben wir gesammelt bei der Villa. Und jetzt? Passt das? Jetzt. Hören Sie das? Ihre Richter kommen. Mir können Sie keine Angst machen. Will ich auch gar nicht. Los, es geht auf eine Reise. Er gehört euch. Wir haben ihm versprochen, dass er als Offizier behandelt wird. Also gebt ihm ab und zu was zu essen. Klar, und an Weihnachten gibt's was zu trinken. Gut gemacht. Deshalb hätten wir da auch eine neue Aufgabe. Das überrascht mich nicht. Passt auf euch auf, Jungs. Danke, Jungs. Gute Reise. Ich bin mal gespannt, was uns jetzt bevorsteht. Mission erfolgreich. Sehr gut. Beförderung haben wir keine gekriegt. Dafür der Gregory, der Siegfried und der Kevin ist befördert worden. Gut.